Es geht heiter endlich weiter hier zurück bei Pioneers of Pagonia. Ja, die letzte Folge ist schon eine Weile her, muss ich leider zugeben. Da gab es Pausen aus dem einen Grund, dem ganz logischen Grund, weil wir auf neuen Content gewandert haben und dann aus einem auch ja, mehr oder weniger logischen Grund, aber halt unfreiwilligen Grund aus Zeitgründen bezüglich privatem und beruflichen und so. Aber ist auch scheißegal, wir können endlich loslegen hier mit der Version 0.11.2. Das Magie-Update ist endlich draußen mit ein paar Änderungen, nicht nur neuen Content wegen Magie und so, was er uns hier auch schon mal ein bisschen, ja, ein bisschen als Vorschau vorlesen lassen dürfen. Unheimliche Lichter, eine neue Bedrohung laut im Nebel. Du wirst Entschlossenheit und arkane Kämpfe brauchen, um gegen die Dunkelheit anzukommen. Also Dunkelheit, was arkane Kämpfe und so. Ja, eben ein neuer Gegner, ne, wie man schon mal sieht. Der Gegner zumindest mal steigt hinaus und schon heißt Dunkelheit so. Sehen auch schon seltsam aus. Arkane Kämpfer wird wohl so eine sein, also quasi mehr Magie-Einheiten. Ne? Es wird endlich auch eine Möglichkeit geben, um Rubine, Smaragde und so weiter und so fort, also Edelsteine im Grunde genommen, zu farmen und abzubauen halt. Mittels Bergbau, nehmen wir jetzt mal an, oder Schatzsuche oder wie auch immer. Und es wurde auch etwas am Kampfsystem gefeilt. Und auch, also wäre das nicht schnell genug, gibt es eine neue Roadmap und da heißt offenbar, dass die Entwickler einer Kampagne dran sind, ne, die dann mit dem Erscheinen der Vollversion verfügbar sein soll. Also meint, ist immer noch Early Access hier, was wir dran sind, ne? Schon krass. Ansonsten von den Maps her, ne, wir sind immer schön dabei zu gucken, was gibt es irgendwie neue Maps und so. Die hier ist natürlich auch cool, Winterwunder, ne? Hilf dem Dorf dieser Insel dabei, den Winterwunderfest zu feiern, indem du sie mit köstlichem Winterbrot belieferst. Aber nimm dich in Acht vor Feinden, die die Feierlichkeit nicht so sehr mögen, wie deine Nachbarn. Was? Es gibt Gerüchte über etwas Fies in den Bergen. Kannst du das Fest trotzdem nicht ermöglichen? Ist jetzt natürlich auch ein bisschen fies, sag ich jetzt mal, ne? Ja, fies. Fies in den Bergen. Ne, fies aus dem Grund, weil, ja, grüne Hasen, Werwölfe, grüne. Eigentlich wäre man natürlich gesagt, okay, Update ist raus, wir zocken sofort das hier. Wir damit durch gewesen zum Winter, quasi zu Weihnachten, dann das hier oben zocken können. Macht aber trotzdem jetzt mal die Map, weil auf die freue ich mich eigentlich schon sehr lange schon. Ansonsten gab vieles nicht rausgeflogen. Die habe ich sogar mal offscreen noch getestet. Ich habe die auch mal noch, also es gibt so einen Speicherslot davon und so. Ich hoffe jetzt nicht, dass die nicht mehr spielbar wäre. Nur falls man rausfliegen würde, ist jetzt ja eben vom Content her und so. Ich glaube, es ist gut, dass wir die überspringen, weil eben vom Content her ist jetzt nicht unbedingt groß was Neues dabei, ne? Also natürlich eben die Dinger hier, da ist klar, was jetzt auch neu dazugekommen ist seit dem Magic Update, aber darum geht es vor allem bei dieser Map. So, lassen mal die Aufgaben drin, damit wir da nichts verpassen. Glaube ich, ist auch schon länger her. Und gucke mal, was denn hier jetzt so abgeht. Ne? Also eines, was ich weiß, ist, es soll endlich Einheiten geben, die nicht mehr gegen Schemen schreckhaft sind. Bisher haben wir immer Waldläufer genommen und so. Die waren zwar nicht schreckhaft, aber hatten keinen Vorteil. Es gibt endlich Einheiten, die Vorteil, also stark gegen Schemen und so weiter sind. So. Ansonsten, oh ja, Truppe, ne? Wache, Veteranenwache, Elitewache, Soldat, Funktionalsoldat, Veteranensoldat, Elite, gut, die kennen wir noch. Schickter Waldläufer, Draufgänger, heroische Draufgänger, die Klingentänzer, ja. Hexerlehrling, weißer Hexer, ältester Hexer, Hainzauberin, Heinerzauberin, ja, nur 2 Stufen, ne? Der Hexerlehrling hat 3 Stufen, bis zum ältesten Zauberer. Gibt es keinen schwarzen Magier oder sowas? Naja. Und was auch neu dazugekommen sein soll, silberne Saphir-Halskette. Okay. Rubin. Da kann man Rubin, Saphir, Smaragd verarbeiten. Ne? Wobei, Saphire sind neu, die hatten wir bisher noch gar nicht. Und so diese ganzen Wunderwerke. Wir hatten früher auch so Türme und so weiter gebaut. Ne? Beziehungsweise nicht gebaut, sondern geholfen aufzubauen, weil es irgendwelche Quests waren, liefere so und so viel dahin oder bau den Turm auf und so weiter auf. Das können wir angeblich jetzt neu selber machen und es gibt sogar Buffs für unsere Truppen. Angeblich. Aber wir gucken erstmal. Schatzsucher, der ist neu. Schatzsucher können herausgefunden werden, um bei Ruinen entdeckten Schatzorten und zufälligen Orten nach Schätzen zu suchen.
können auch Schatzkarten untersuchen, neue Schatzorte zu entdecken. Das wird alles, ne? Okay. Hier haben wir sonst noch nichts Neues, ne? Auch was Getreide oder Gemüsefarmen betreffen. Proviantmacher. Ja, wäre gut, wenn da was Neues geben würde. Eisenmine, Nickelmine, Silbermine, Goldmine, Edelsteinmine. Minenarbeiter bauen, solange sie mit Stangenmalzen versorgt sind, nahegelegene unterirdische Edelsteinvorkommen ab. Edelsteine werden zu Schmuckstücken und arkaner Ausrüstung verarbeitet. Smaragde, Saphire, Rubin, Diamanten. Naja, verarbeiten Nadelholzbalken. Ja, das heißt das, was ich damals bei der letzten Aufnahme quasi nicht so bemerkt habe, ne? Dass diese Minen, also nicht die Tagebauten, sondern die Minen brauchen auch Holzbalken. Wenn du halt keine Nadelholzbalken mehr hast, dann passiert auch nichts mehr, ne? Da war ich dann zum Teil ein bisschen doof unterwegs. So, was haben wir sonst noch so? Die brauchen offenbar nichts Neues. Silber, okay. Münzprägerei. Gibt noch ein bisschen Goldmünzen, gut. Juwelier. Stellt her. Okay. Dass es einfach nur Reichtümer sind quasi. Monument der Weisheit. Unterstützungsfähigkeit. Ah, hier sind sie. Verarbeitet Relikt. Fähigkeit, Arbeit der Ahnen beschwören. Daher der Ahnen beschwören. Leuchtfeuer. Moment mit anderen. Das Leuchtfeuer kennen wir. Nur hatten wir es bisher nie Effekt gehabt. Weitblick. Leuchtfeuerwache. Auge des Turms. Sauron des Grüßen. Waffen. Guck mal, gerade auch, wenn es um diese Magie-Dinge und so geht, ob das da irgendwo hier. Ah, hier, guck mal. Holzwerkstatt. Hat den Holzstab neu. Gab es vorher noch nicht. Rüstungsschmiede. Die Kunstschmiede natürlich. Oh, Entschuldigung. Die gab es vorher zwar auch schon, hat aber nur magische Fackel, magische Klinge hergestellt. Jetzt haben wir auch den Smaragdstab. Smaragdzepter, Diamantstab, Diamantzepter. Ach du Scheiße, das ist teuer. Und die Arkan-Akademie zum Ausbilden. Okay, gut. Wir legen einfach mal los, Freunde. Wie gewohnt, weil, also ganz ehrlich, der Anfang wird noch mehr oder weniger dasselbe sein. Kreis oben, hier steht es auch schön. Ich gucke sogar mal extra nicht hin. Erstmal hier Fischis. Oh, hier haben wir Fische. Immer wenn ich Pioneers Pagonia spiele, denke ich automatisch an unseren alten Anno-Safe-Stand damals. Was heißt damals, ne? Wo er dann irgendwie. Ah, wir können vermutlich direkt mal ein bisschen ausbuddeln. Wo er damals auch meinte, von wegen, ey, ja, wir werden da ein Jahr oder so weitermachen, ich brauche eine Pause. Dem Ganzen. Und ja, seien wir ehrlich, also von der Pause her ist es eigentlich nicht mehr so schlimm. Da würde ich jetzt sagen, jo, machen wir direkt, oder können wir direkt weitermachen. Nur, das Problem ist. Entdeckerpost machen wir nachher tatsächlich. Das Problem ist, ich traue mich aktuell nicht mehr, das irgendwie auf meinem Rechner laufen zu lassen, tatsächlich. Also abgesehen davon, dass ich genug Let's Plays im Laufen habe und so und das ich momentan gar nicht brauche. Also, ja, keine Zeit dafür habe, besser gesagt, sondern es wird momentan eher das Problem. Mache ich das so? Oder das mal auf die Art, ne? Haben wir zwei von denen. Dass ich eher das Problem habe, tatsächlich. Wie sieht es mit den Stufen aus? Oh, wir haben mehr Stufen zur Verfügung. Cool. Nice. Den Fortschritt haben, ne? Also, warum habe ich eins normale, doppelt, dreifach und fünffach? Wieso habe ich keine vierfache? Hä? Schräg. Okay. Nee, was ich sagen wollte, ist, ich traue mich eigentlich nicht mehr, das Teil an meinem Rechner laufen zu lassen. Mein PC, für diejenigen, die es gar nicht wissen, mein Gaming-PC, der ist 10 Jahre alt. Über 10 Jahre mittlerweile sogar, 10,5 knapp. Und ja, hat eigentlich letztes Jahr besser gesagt, ne? Also Sommer 2024 vor, da was Neues zu bauen. Aber dann ging es halt nicht bezüglich, ja, wie es halt immer so ist, ne? Irgendwas dazwischen und dann auch geldmäßig und so. War es ein bisschen schwieriger. Ich muss aber trotz allem zugeben, bin erstaunt, dass Pioneers Pagonia und so, also doch eigentlich noch aktuelles Spiel trotzdem noch flüssig darunter laufen. Also wir haben hier nie große Ruckler oder so.
Klar auch nie jetzt die großen Grafikeinstellungen, aber ganz ehrlich, bei solchen Spielen kann ich glaube ich eher vernachlässigen. Liegt aber auch daran, dass ich natürlich auch schon zweimal die Grafikkarte abgedatet habe. Oh, plötzlich Licht hier drin, krass. Kann das irgendwie umstellen? Oh, also die Einzel... Okay, das haben sie ein bisschen angepasst. Ja gut, warum nicht, ne? Ich brauche erstmal noch ein paar Grenzsteine. Jetzt hier bitte mal das Gebiet erweitern, und zwar in die Richtung. Das wäre ganz flott von euch. Ja, zum einen das, zum anderen hatte ich damals auch schon ein modernes Setup mir bereitgestellt. Ne? Ich meine, vor 10 Jahren gab es zum Beispiel noch keine M2-System, also die flachen, die aussehen wie so Arbeitsspeicher, also wie RAM-Riegel. Trotzdem hatte das Mainboard, also ja, immer noch habe, aber halt damals gekauft habe, hat trotzdem schon einen Slot gehabt. Ne? Das war noch so quasi eine frühe Version, wo die ersten schon dabei waren, und da dachte ich mir so, komm, wenn das schon mal so gibt und das wird sicher Zukunft haben, nimmst du direkt mal das Mainboard, und das war auch eine gute Wahl tatsächlich. Und nach dem zuvor natürlich irgendwie vor 4 Jahren, glaube ich, da mal umgeschwenkt und immer auf diese neue Art von SSD, die auch viel, viel schneller ist. Aber, oder natürlich auch bei den RAM, bei den RAM generell, damals schon 32 GB eingebaut, aber ist halt heutzutage, oder seit längerem schon so, du achtest nicht mehr auf die Leistung, also ist nicht mehr wichtig wie die Grafik, wie der Arbeitsspeicher oder der Prozessor, die sind eher nebensächlich, bei einem Gaming-PC vor allem. Da geht es wirklich in erster Linie um die Grafikkarte, was die kann. Und Arbeitsspeicher oder Prozessor, ja, die kann man dann ruhig auch mal ein paar Jahre älter werden lassen. Aber natürlich nicht unbedingt 10 Jahre, wie es jetzt der Fall ist. Deswegen, gerade bei Anno, weil wir haben es ja damals schon gemerkt, das hat ja gedauert, bis es damals geladen hat und so. Mein PC hat jeweils, ja, war nicht gerade in den Knie mit der Last her, aber musste stark arbeiten, ich sag's mal so. Und nun, da wir sind im Jahre 2025 und dieses Jahr wird dann das neue Anno rauskommen, angeblich, bin gespannt, ob das so ist. Und deswegen kann ich mir durchaus vorstellen, dass je nachdem, was früher da ist, ob das neue Anno da ist oder dann die Full-Version hier von Panismagonia, also ja dann, naja, vermutlich dann mein altes Anno 800 Let's Play dann doch mal beenden werden und dann sage, ey, gut, wir lassen es doch mal ruhen. Meine, gezeigt habe ich eh schon alles, ne, aber ging ja eher darum, noch alles zu optimieren, wirklich perfekt, auch die ganzen Regionen und so, hast nicht gesehen. Da bin ich auch natürlich gespannt, was ein Anno da für neue Wege geht. Ja, ja. Oder eben natürlich auch, wenn wir zurück beim Thema sind. Wir spielen ja Panismagonia, nicht irgendwie Anno oder so. Obwohl es ähnliche Spielregeln, Aufbausimulationen und so sind. Aber da bin ich halt doch froh, dass wir auch, gerade jetzt aktuell, Panismagonia spielen, dass halt doch, ja, der Wuselfaktor halt, ne, und you see what you get, ne, also, ja, das, was du siehst, das zum Beispiel jetzt hier, dass es 3 Dinge hier sind, die 3 werden sie auch hier verbauen, fertig. Solche Dinge halt. Das ist doch eine nette, willkommene Abwechslung. Auch nach diesen Wochen, Monaten sogar schon, wo wir jetzt dran sind mit dem Spiel hier. Und ich freue mich deswegen auch schon extrem auf die Vollversion. Ja, nachdem natürlich sie dort auch noch bezüglich Balancing und so anpassen werden. Oder vielleicht ein bisschen Grafik und so. Neue Sprecherstimmen. Und natürlich eben da vor allem die Kampagne. Ne? Da bin ich ja sowieso großer Fan immer. Und damals war irgendwie so die Meinung, ja, braucht nicht unbedingt. Oh, was haben wir hier? Eine Fluchwurzel fängt ja schon mal gut an. Malthorn-Verflucher, Gegner. Ja, schön, ne? Ja, also am besten geht ihr direkt dahin, ne? Und lasst euch verfluchen, ne? Passt schon. Oh Mann, ey. Ja, ich bin ein großer Fan von Kampagnen und so. Und als das Spiel aber hier rauskam, dachte man sich so, ja, Kampagne, nee, weiß nicht, ne, ist nicht so unser Fokus, wollen eher, ja, ich meine, ist ja eigentlich ein Indie-Game, sag ich jetzt mal, ne, aber naja. Ich meine, weiter Space als jedes andere Siedler, zumindest was so aktuell rauskommt, Spiel. Na komm, sind wir ja noch. Ist doch wieder so, ne? Und deswegen bin ich trotzdem froh, dass wir gesagt haben, nee, wir machen das noch und wer weiß, ne, vielleicht an sich ein Entwickler in ein paar Jahren kommen noch DLCs raus oder hey, wir arbeiten bereits an Panismagonia 2. Also wenn es weiterhin
so toll läuft wie jetzt aktuell und vor allem, dass natürlich die Entwickler auf Antworten der Community eingehen. Da kann man gar nicht genug danken dafür und es ist auch im aktuellen Zeitalter, sage ich jetzt mal, es ist gefühlt, obwohl es eigentlich Standard sein sollte, ist es das leider nicht. Es gibt ja noch viele Entwickler, vor allem größere Entwicklerstudios, die das Gefühl haben, nö, wir hauen einfach unser Ding raus. Es wird schon gezahlt, es wird schon gekauft, weil wir sind ja bekannt und so, die Serie ist bekannt, ist doch scheißegal, ne? Aber zum Glück ist dem ja nicht mehr so. So, jetzt mal ganz kurz mal gucken und mich ein bisschen aufs Spiel konzentrieren. Die bauen hier schon mal fleißig ab, das ist doch schön, das gefällt mir. Jetzt haben wir den Entdecker. Ja, ihr baut da schon richtig aus in die Richtung, das gefällt mir durchaus. Bauen doch mal hier mal den neuen hin, ne? Den Schatzsucher. Das könnte ein bisschen schwierig werden, merke ich gerade. Lager wäre mal eine Idee. Karlager. Sägewerk brauchen wir sowieso häufiger wieder, ne? Trotzdem eins reicht mal für den Anfang. Warten auf Rationen. Haben wir noch ein paar? Oder haben wir noch ein paar, ne? Okay, okay. Die gehen weiter in die Richtung. Ja, das sieht doch gut aus soweit. Sag mal gucken, ne, was der eigentlich... Das wäre eine zweite Wurzel, aber was? Fluchwurzel. Verdirbt ihre Umgebung, greift Gegner näher mit Blitzen an. Fluchwächter und Verflucher führen hier und an ihrem verdorbenen Eiche Rituale durch, die wachsenden Wellen am Waldturm beschwören und an deine Siedlungen angreifen. Der hier, ne? Verflucher. Fluchwächter und Verflucher, ne? Er ist ein Verflucher. Das heißt, es gibt immer mindestens einen von denen, plus sowas, also eine Fluchwurzel. Und die können es dann theoretisch vermehren. Magie. Zauberer. Hexer. Mutiger Zauberkundiger bekämpft effizient Schemen und führt Rituale durch, die Fluchwurzeln zu entfernen. Also Zaubern ist gut, um gegen die zu kämpfen. Und der Hexer ist gut, um die Fluchwurzel zu zerstören oder was. Da bin ich also mal gespannt, das wird lustig. Aber wir gehen ja schon wieder mit dem Overlay entfernen. Was geht? Nee. Ja, servus. Das heißt eigentlich, dass hier die Umgebung verdirbt. Ich sehe jetzt hier noch nichts, dass irgendwie verdorben wäre. Okay, ein bisschen leckt zwar gerade jetzt. Reh. Ich brauche hier Steine, ne? Also Steine hätten wir hier ein paar vorkommen. Vielleicht, wenn wir schon mal dabei sind, wäre cool, wenn ihr hier erst mal fertig machen würdet. Ich kann mich dort mal um die noch kümmern. Sägewerk, genau, weil ich brauche noch ein bisschen was. Feuerholz könnt ihr eigentlich auch noch sparen. Bauen wir hier nachher die Dinger hin, ne? Zum, sagen wir mal, sollen vor allem Fokus hier drauf setzen. Die Wohnhäuser und so, ne? Muss ja auch mal sein. Gut, dann bauen wir natürlich auch mal Lagerhäuser. Besser natürlich direkt ein paar hierzu, ne? Oder ich mal 2 Stück, come on, was soll's. Das wären schon mal die großen. Verdorbene. Ach du Scheiße. Fluchwächter. Ja, du kriegst die Tür nicht zu. Das sind jetzt aktuell 5 Stück, ne?
Wie ist denn das so? Vielleicht sollte da doch relativ fix mal in die Akademie investieren, ne? Ich weiß ja nicht, das ist nur so ein Gedanke von mir. Ich hätte echt gerne einen Ort, wo es irgendwie auch Sinn macht, ne? Naja. Ja, bau mal hier aus, das ist eine gute Idee. Wäre hier ein guter Ort für eine arkane Akademie? Theoretisch auch hier, ne, wenn die den sowieso entfernen von hier. Aber ein bisschen schneller hier. Ah, jetzt doch oder was? Oder ich auch einfach ab. Hä? Getötet von Wache? What the fuck? Ja, aber warum? Hä? Ja, wenn eine Wache den killen kann, wieso muss es dann. Okay, vergesst, was ich gesagt habe, baut hier oben weiter. Ja. Sieht aber schon cool aus, die Viecher. Und dann so eine Power um 15, weiß gar nicht mehr, was der andere hatte. Sind wir jetzt natürlich nicht mehr, ne? Ich meine, es ist nur ein Verflucher und kein Fluchwächter. Demzufolge könnte natürlich schon sein, dass er wesentlich weniger Power hat. Von der Wache, von einer normalen Wache auf niedergestreckt. Okay, das. Ich wusste meine Wachen ja, ihr wisst schon, dass die geil drauf sind und so. Das hat mich trotzdem gewundert. Junge, Junge. Ihr habt ja trotzdem großen Reichweite, ne? Okay, warte mal. Machen wir nochmal ganz kurz 5. Ich würde sonst dann gerne die arkane Wache hier oben bauen, tatsächlich. Hä, den ist so einfach weg. Hey, die kleinen Fluchwurzeln zerspringen, sobald nicht mehr aktiv hier. Verdammte Eiche. Sobald nicht mehr aktiv mit Magie vollgepumpt werden, ne? Okay, sind noch 5, da hat er schon mehr als 6. Dann bleibt jetzt hier. Das ist mein Grundstück. Ich finde das ein guter Ort für sowas. Machen wir zweifachen Speed, dann haben wir hier die Dinger, die brauchen natürlich ein bisschen, ist klar. Auch der ein bisschen Zeit braucht. Nadelholzbalken haben wir zu wenig, Werksteine haben wir zu wenig. Danke, dass es anzeigt, Spiel. Laubholzbretter, okay, was kommt in Gange? Dann wollte ich noch den Schatzsucher bauen, ne? Natürlich auch immer die Frage, wie groß ist denn dessen Radius? Wir versuchen ihn trotzdem mal zu bauen und der hat dann natürlich Priorität, das heißt, Nadelholzbalken und die Werksteine kommen erstmal zu ihm hier. Aber Werksteine, da haben wir natürlich momentan gar nichts. Demzufolge muss er da mal kurz Luki Luki machen. Steinbruch. Ja, das sieht doch gar nicht mal so gut aus. Nee, jetzt schon. So, der hat hier eh genug zu tun, bis er das alles abgebrochen hat. Vor allem brauchen wir auch einen Steinmetz.
Ja, passen wir hier hin, scheiß drauf, dann machen wir das Wohngebiet hier ein bisschen höher gelegen. Dann weiter tragisch. Oh, hier noch so ein scheiß Baum. Nimmt Land ein, wartet auf Grenzstein, um weiterzumachen. Ja, haben wir eigentlich noch genug, ja? Da wird nicht das Problem sein. Oh, da haben wir nochmal einen. Um Fluchwurzeln zu beschwören. Aha, der hat die beschworen. Und da gut, dann tun nur ein Power von 6, ne? Die haben Power von 15. Schon ein bisschen stärker. Krass, weiter kannst du hier alles überblicken. Ja gut, ne? Entdecker halt. Genau, die machen das sehr, sehr gut, finde ich. Das wird schon. Dann haben wir da. Weg gebaut. Und die sind auch ready. Laubholzbrett, Nahtholzbalken, da fehlen noch ein paar. Die Effizienz wenn wir es irgendwie so aufteilen, ne? Haben wir eigentlich häufiger gemacht, tatsächlich. Die wollen natürlich nicht, dass ihr da näher kommt, ne? Ich meine, liebe Entdecker, da geht doch mal hier hin oder so. Ich wollte gerade fragen, die Karte ist ja gar nicht so groß. Ne, die hat schon was. Die hat schon ein bisschen Größe, aber okay, gut. Dann haben wir die hier. Ja, machen wir noch ein bisschen Speed. Sonst sind wir hier nie fertig. Wow, okay, da war jetzt aber ein Lag. Der ersten Güteklasse, so. Hier haben wir ein Lagerhaus, hier haben wir nachher 2 Steinmetze, das läuft schon, dann haben wir hier ein bisschen Produktion-Dinger. Die kommen dann wieder nach unten, oder ich lasse die mal nach und mache was anderes, müssen wir eh mal schauen. Gut, dann, was natürlich das Spiel uns sagt, wir brauchen Wachtürme. Und die Folge sagen wir natürlich sowieso, ich muss mal die Folge beenden. Tja. Halt so ist es mit der Folge, ne? Gut, dann machen wir da ganz kurz Pause, damit... Sag mal, wie doof seid ihr bitte? Kein Mensch hat gesagt, er soll kämpfen. Und vor allem nicht darüber. Junge. Ich ziehe euch ab, ganz ehrlich. Gegen Althörner, die so eine krasse Power haben, hier antreten zu wollen. Ich meine, sorry, was ist mit euch los? Okay, come on, weißt du was? Dann ich ziehe die komplett ab. Das, nee. Nee, die sollen hier rein. 5 Stück sind weg, 5 Wachen. Nur weil sie das Gefühl haben, sie müssen hier rüber. Obwohl ich ihnen gesagt habe, bleibt hier. Oh, Gottes Willen, ey. Mit sowas muss ich arbeiten, ne? So, verdirbt der hier irgendwie den Boden hier drüber? Ich bin ein bisschen unsicher. Verdorbene Eiche, ich meine, die machen fröhlich weiter, sind trotzdem erst 5 Stück. Also in dem her, naja. Wir werden sehen, Freunde. Sagen, Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Dann werden wir die Viecher weiter ein bisschen erforschen, angucken vor allem, ne? Sind ja sehr imposant vor allem. Und ja, who knows, wie es denn hier weitergeht. Ob wir bereits ersten Truppen haben, die gegen diese Viecher antreten oder man will es überraschen erleben und bereits einer nachkommen oder so. Also ich will schon auch ein bisschen provozieren tatsächlich. Ne? Ihr könnt natürlich jetzt hier drehen, damit wir hier sehen, was da vor sich geht. Weil hier ist offenbar irgendwas in der Mitte, aber nee, das sparen wir uns fürs nächste Mal auf. Tschüssi!